Hallo und herzlich willkommen zu dieser Entspannungsreise für deinen Powernap. Die nächsten Minuten gehören ganz dir. Eine kleine Pause, ein Moment der Ruhe, ein Moment zum Auftanken. Meine Stimme begleitet dich heute in eine alte Bibliothek voller Wärme, Gemütlichkeit und knisterndem Kaminfeuer. Mach es dir bequem. Atme ruhig und entspannt. Und dann beginne deine Reise in die Erholung. Wenn deine Gedanken zwischendurch abdriften, ist das genau richtig. Du stehst vor einer alten, schweren Holztür. Das Holz ist dunkel, glatt poliert und an den Kanten ein wenig abgenutzt, als hätten viele Hände sie über viele Jahre geöffnet. In der Luft liegt ein feiner Duft nach warmem Holz, nach Papier und etwas, das an Vanille erinnert. Vielleicht ist es das Wachs alter Kerzen oder der sanfte Geruch von Tee, der irgendwo in der Nähe ziehen darf. Deine Hand findet die Klinke. Sie ist kühl, aus Metall, und sie gibt mit einem leisen, zufriedenen, klingenden Klick nach. Als du die Tür öffnest, strömt dir eine angenehme Wärme entgegen. Sie ist wie eine weiche Decke aus Luft. Und da ist es, dieses ruhige Geräusch, das feine, stetige Knistern eines Kamins. Ein leises Knacken im Holz, ein sanftes Rascheln, das so wirkt, als würde die Welt selbst langsamer atmen. Du trittst hinein. Vor dir liegt eine Bibliothek wie aus einer anderen Zeit. Hohe Regale aus dunklem Holz reichen bis zur Decke. Sie sind gefüllt mit Büchern in allen Größen.
Einige haben glatte, lederne Rücken, andere wirken stofflich, weich und manche tragen kleine goldene Prägungen, die im warmen Licht kurz aufblitzen. Du hörst deine Schritte, gedämpft, weich, denn der Boden ist mit einem dicken Teppich ausgelegt. Er nimmt jeden Laut auf, als würde er sagen, hier drinnen ist es still, hier ist es sicher. Das Licht kommt von den Wandlampen und Kerzen. Es flackert nur ganz leicht, beruhigend, und zwischen den Regalen liegt ein gemütlicher Schatten. Du atmest ein und mit dem Einatmen nimmst du diesen Duft deutlicher wahr. Papier, das lange geruht hat, Leder, das Geschichten kennt, und warme, trockene Luft vom Kamin. Und während du weitergehst, merkst du vielleicht, wie deine Schultern sinken, wie deine Stirn glatter wird, wie dein Kiefer sich ein kleines Stück löst. Du gehst langsam an einem Regal entlang, die Bücher dicht an dicht. Manche sind leicht schief, als wäre hier niemand in Eile gewesen, sie perfekt auszurichten. Mit den Fingerspitzen streifst du über einen Buchrücken. Er fühlt sich kühl an und leicht rau. Und unter deiner Berührung scheint etwas aufzuwachen. Nicht laut, nicht aufregend, eher wie ein leises Erinnern. Du ziehst ein Buch ein kleines Stück heraus, nur so weit, dass du den Rand der Seiten siehst. Die Seiten wirken cremig, ein wenig dicker, und wenn du näher kommst, steigt dir dieser typische Buchduft in die Nase. Sanft, trocken, beruhigend. Du musst es nicht öffnen. Du musst heute nichts lesen. Allein zu wissen, dass diese Bücher hier sind, dass sie warten können, reicht.
Du schiebst das Buch wieder zurück. Es gleitet ohne Widerstand an seinen Platz. Und genau so darfst du auch zurückgleiten. In Ruhe, in Schwere, in Entspannung. Ein paar Schritte weiter steht eine schmale Holzleiter, die an einem Regal entlang führt. Sie ist stabil, glatt vom Gebrauch, und als du eine Hand darauf legst, spürst du eine angenehme Wärme, die im Holz gespeichert ist. Du steigst nicht hoch. Du schaust nur kurz nach oben und siehst dort in der oberen Galerie ein Geländer und hinter dem Geländer weitere Regale und ein paar kleine Lichtpunkte, als ob Kerzen dort oben in Ruhe flackern. Ein leises Knacken vom Kamin erreicht dich. Dann wieder dieses sanfte Knistern. Dazwischen Stille. Vielleicht merkst du, wie dein Atem ruhiger wird, wie er ganz von selbst tiefer sinkt und wie dein Körper das Signal bekommt: Hier ist nichts, weswegen du wach bleiben musst. Du folgst dem warmen Licht, bis du den Kamin siehst. Ein breiter, steinerner Kamin mit einer dunklen Holzumrahmung, und in der Mitte tanzen die Flammen ruhig und gleichmäßig. Du hörst das Knistern, das gelegentliche leise Knacken eines Holzscheits und manchmal ein zartes, fast musikalisches Rascheln, wenn sich eine kleine Glut neu ordnet. In der Nähe steht ein niedriger Tisch. Darauf eine Tasse, vielleicht mit Tee, und der Duft davon mischt sich in die Luft. Kräuter, ein Hauch Honig, warm und weich. Ein großer Sessel steht am Kamin. Er ist tief, gepolstert, und über die Lehne ist eine Decke gelegt. Eine Decke, die aussieht,
als wäre sie genau dafür gemacht, jemanden aufzunehmen, der müde ist. Du trittst näher und während du näher trittst, spürst du die Wärme des Feuers auf deiner Haut. Auf dem Tisch liegt ein Buch, das bereits geöffnet ist, als hätte jemand es dorthin gelegt, mit dem Gedanken, wenn du willst, kannst du. Wenn nicht, ist es auch gut. Die Schrift ist schön, ruhig und du brauchst keine Worte zu lesen. Du kannst einfach nur die Form der Buchstaben ansehen und merken, wie allein diese Ordnung, diese gleichmäßige Reihe deinen Geist beruhigt. Du lässt deinen Blick über die Seiten wandern, ohne etwas festzuhalten, wie Wolken, die am Himmel vorbeiziehen. Vielleicht ist da ein einziger Satz, der hängen bleibt. Nicht wichtig, nicht bedeutend, nur weich. Alles darf langsamer werden. Und du merkst, ja, alles darf langsamer werden. Du setzt dich in den Sessel, ganz langsam, und sobald du sitzt, nimmt er dich auf, als hätte er genau auf dich gewartet. Die Polster geben nach und dein Rücken findet Halt. Deine Beine dürfen schwer werden. Deine Hände dürfen locker liegen. Du ziehst die Decke über dich. Sie ist angenehm, leicht und weich. Und sie hält die Wärme fest. Das Knistern des Feuers bleibt im Hintergrund, gleichmäßig, zuverlässig, wie ein beruhigender Rhythmus. Du atmest ein und du riechst wieder Holz, Tee, Papier, Wärme. Du atmest aus und mit dem Ausatmen lässt du ein kleines Stück mehr los. Vielleicht spürst du schon, wie deine Augenlider schwerer werden, wie der Raum ein wenig verschwimmt, als würde die Bibliothek selbst leiser werden.
Das Feuer knistert noch einen Moment ruhig vor sich hin. Und während die letzten warmen Funken langsam verglimmen, darf nun auch deine kleine Auszeit zu Ende gehen. Spüre wieder den Raum um dich herum. Nimm wahr, wie du liegst oder sitzt. Nimm einen tiefen und angenehmen Atemzug. Mit jedem Atemzug kehrt neue Frische und neue Energie in deinen Körper zurück. Bewege nun langsam deine Finger und deine Zehen. Vielleicht möchtest du deine Schultern ein wenig lockern oder deinen Nacken sanft bewegen. Strecke nun deine Arme und deine Beine, so wie es sich gerade angenehm anfühlt. Vielleicht begleitet dich dabei sogar ein kleines Gähnen. Ein wohltuendes Zeichen dafür, dass Körper und Geist sich erholt haben. Atme noch einmal tief ein und langsam wieder aus. Spüre die angenehme Ruhe, die dich nun begleitet. Und spüre die neue Energie. Und wenn du bereit bist, öffne langsam deine Augen. Komm wieder ganz im Hier und Jetzt an. Nimm dir einen kleinen Moment, bevor du aufstehst. Und dann wünsche ich dir einen wunderbaren weiteren Tag.